Pedale wechseln, dass sie zu meinen Schuhen passen. Gar kein Problem, mache ich dir schnell. Dazu brauchen wir einen 8er Imbus. So, Achtung, dass ihr euch nicht die Finger einklemmt. Einmal. Rausdrehen. Zweite Seite. Die rechte Seite am Fahrrad. Raus. Das ist dann die rechte Seite vom Pedal. Machen wir noch ein bisschen Fett ans Pedal. Mal gut. Vorsichtig reingeschraubt, nicht schräg einschrauben. Kann man sich die Gewinde zerstören. Dann gut fest anziehen. Shimano oder Look empfehlen ungefähr 30 bis 40 Newtonmeter. Zweites Pedal. Und auch gut fest anziehen. Fertig. Tada. Vielen Dank. Das ging super schnell.